So, schöner VW-Bus, T5. 2013. 2013 Baujahr. Recht gute Ausstattung, das Ding. Ledersitze. ZMS-Kupplung macht Geräusche. Mal de Kupplung berühren, niet zo. En komplett durchtreten, wird man nichts. Losen auch nicht, aber sobald ich die Kupplung anlege, War beim Anlegen. das anlegen. Also, Getriebe raus, das Ding muss raus. So, neuer Tag, neues Glück. Jetzt wird gefinisht. Jetzt kommt der Träger unten rein. Was drin geblieben ist, ist Lenkung und Stabilisator, der bleibt drin. Der Hilfsrahmen kommt jetzt rein. Ja. Und dann noch ein paar Kleinigkeiten, dann ist das Ding schon wieder fertig. So, die Zeit ist da, um den Motor zu starten, und das machen wir jetzt mal. Die Zentralschrauben haben wir noch nicht angezogen, erstmal gucken, ob der Motor läuft, nicht dass wir da irgendwas nochmal auseinandernehmen müssen. Ja, nicht. Wenn wir wieder vorne anfangen müssen. Dass uns die Bremsscheiben nicht wegfliegen, machen wir jetzt noch ein paar Radschrauben rein. So, die Stunde der Wahrheit. Ich will es nicht gesehen, so. Moment is het ding, nee. Koepel beschaltet, gekoppeld. Fühlt sich gut an? Eigenlijk ja. Geräusch ist weg. Is de gang? Läuft dat dan? Ja, Geräusch ist weg, ne? War's ZMS. Schalt nochmal durch. Eins, dat vangt er aan te regelen. Ja, alles klar. Halleluja, praise the Lord. Halleluja, praise the Lord. Juhu. Also erfolgreich. Jetzt gibt es noch Räder drauf. Ne, Antriebswellen festziehen, Räder drauf und
Probefahrt. Ja, das Fahrzeug muss nach dem Umbau natürlich neu vermessen werden. Also das Fahrwerk, Spur. Aber es funktioniert alles, das Geräusch ist weg, keine Vibrationen mehr.